Hallo zusammen, herzlich willkommen zu einer neuen Folge Mario Kart. Pünktlich am 10 mit dabei sind diesmal wirklich die üblichen Verdächtigen plus noch jemand anderes. Aber zuerst mal, Grisha Yeti ist um. Moin. Guten Morgen und hoffentlich kommt das Video heute auch pünktlich am 10 Uhr. Nicht wie das letzte. Ja, komm, letztes Mal eine halbe Stunde spät, macht doch nichts. Mit dabei ist natürlich auch noch der Mr. Elia AK. Ey Elia, was geht? Tschüss, moin, hallo zusammen. Und unser Problemkind, der Nilay Music, da läuft noch viel im Wasser, der Nil, der Ei. Wow! Ah, nee. Mein Gott, ey. So lost, der Mensch. Fließt viel Wasser, der Nil ein. Alter, da ist mir noch nicht mal selber in den Sinn gekommen. Das ist aber geil, Mann. Mit dabei ist aber auch noch jemand, wo Nintendo sogar in seinem Namen hat stehen. Und zwar der Swiss Tendo. Und ja, er ist genau so. Genau, grüezi wohl. Ich bin da, um den Moelo zum Brüllen bringen, oder? Ja. Mal So, schauen. die erste Map, das Vulkangrollen und die Biasen nebendran ist schon wieder das scheiß Babypark auswählen. Ja, weißt du was? Ja. Weißt du was? Ich müsste einfach kompensieren, dass du so schlecht sind im Mario Kart. Ey, ich bin schon Erster, schau das an, Mann. Ach, so. Ja, ich hab das schon wieder vergessen. Oh mein Gott, ich bin falsch gefahren. Nein, Alter. Oh mein Gott, Sehr ich gehe schön. runter. Er hat mich Ja, abgezogen. logisch, Elia. Jawohl. Also, Traurig. das wird gar nicht heute, das sehe ich schon. Nein, Ey, tschüss mit wieso bin ich da. sieb? Hey, das geht's doch nicht. Und er kriegt einfach kein Fragezeichen. Alter, ich bin Das ist so der- schlecht. Hey, Marc, du hast mich mit der Banane komplett hops genommen. Yes, Alter. Nein, wer hat die scheiß Bombe Die gehabt? Hure Bombe. Ja, wer so? Hey, das geht's doch Ja, nicht. Ich bin noch beiseite mit dir, Digga. Ah, schön. Ey, Ah! die sind voll aggressiv da. Mein Ja, Gott. wart voll aggressiv. Aha, Mann. Wer ist Erster? Nein, hey. Mein Ziel wäre Ja, gewesen, Mann. einfach mindestens Vierte und ich bin auf dem fünften Ja, ich Platz. bin Vierter, das gibt's doch nicht. Und nochmal rot. Kann nicht sein. Jetzt bin ich Sechste, das geht's doch nicht. Ey. 50 Rennen um. Oh mein Gott. Hey, ah, das ist der Swiss Tender. Ja, wer sonst? Ey, da bin ich einer verschlagen. Oh. Digga. Hey, das gibt's. Fucking CPU von mir. Hey, wie viel Mal wollt ihr in dieser Das Runde gibt's eigentlich doch noch rausfahren? Ey, jetzt, Aber bei Stick mir, gekickt! ich fahre nicht so super. Hey, ich fahre richtig mega Ja. Alter, wie scheiße fahre ich bitte? Ich fahre auch scheiße. Probier da den so Mark cool. irgendwie an, aber Das der gibt's hat's doch noch im nicht. Griff, merke ich gerade. Ja, der geht öfters, der geht Der öfters. Markus, oder was? Der Markus, der Ich gehe absolut. Marco! Oh, ich bin falsch gefahren! In unserer Kombi! Hey! Das geht's. Nein, Banane! Wieso fahren die scheiß Bananen rein? Hey, ich bin so schlecht. Oh, Ich fuck. Oh mein Gott, der Das Mark jetzt. gibt's nicht. Ey, wie Ich die... hole Das nicht! gibt's einfach Ich nicht. hole nicht! Nein, Maela, vor ist Maela, komm, gönn. Gönn. Stirb! Nein, Mann, das ist nicht Himmel. Hey, was läuft? Hey, wieso bin ich so scheiße? Mann, ich bin runtergegangen. Oh, Der zum Elia mit Glück. seinem Oh mein Gott. animalischen Geschrei, Mann. Meine Bombe hat's nicht abgewehrt, Digga. Nein, Mann, ich bin ausgewichen. Shit, Alter. So, sehr schön, das ist wichtig. Das ist jetzt verdammt Nein, oh mein wichtig Gott. da. Nein, Ey, nein, wer- nein! Wieso hat er Rakete, Alter? Ja, Beiseite mit dir! Nein, das Was? geht's doch wieder eine nicht. Rote. Eh nicht, vor dem Ziel. Nein, hey! Nein. Ich bin so gut dran gewesen, ich bin auf dem dritten Platz gewesen. Der macht sie nicht mehr überholen. Nein, Mann! Scheiße, aber ist gut, gut, gut. Nein, hey, nein, das geht's doch nicht. Was soll der Scheiße? Hallo, wieso bin ich jetzt 8? Hallo, das geht nicht. Das zweite Rennen auf Elias Map, die ist wirklich der größte Schmutz, die Map. Jetzt muss ich ein bisschen besser performen. Ich habe jetzt endlich auch mal ein bisschen Gegner am Start, und zwar der Swiss Tender, der Marc, die anderen zwei. Die letzte Folge war absolut langweilig gewesen, darum nur Ah, der schau da, Der tschüss, Mark ist ade, nicht merci. schlecht. Das merke ich ja. Das ist, ey, dafür haben wir hinten wirklich Spaß, weißt du? Aber du hast mich gerade in der Luft getroffen. What the fuck? Hey, du bist so ein Wichser, Milo, das hab ich genau gesehen. Aber das habe ich ja nicht gemacht, du bist ja wieder Oh, echt. Mann, hallo, Swiss Tendo, du siehst. Ja, was Ey. ich sagen? Ich muss meinen Namen doch verteidigen da. Ey. Ich muss meinen Namen da verteidigen. Ja, ey, verteidigen. Sorry. Muss doch Und wenn ich so verteidigen. Zürich Ghetto Deutsch rede. Und so ein bisschen direkt aus Nein, da bekomme ich. Ey, nee, ich will mich doch Ja, fragen. das höre ich jedes Mal. Komm, gönn. So redest du so krass. Gönn. Komm, Jürgen, komm Hey, jetzt oh, bist du. Nein, hören, nein, bitte nicht, hör mir doch auf, wenn ich mal vorne bin. Wenn ich mal So, und dann krieg ich eine Donation! Selbstverständlich! Tendo, du mit deinem Ghetto-Slang, das Also, er ist wirklich Im Ghetto-Slang, ja. directly, Alter. Mann! Hey, Elia, da hinten, ich tut dran attackieren! Nein! Oh, trotzdem. Hey, das gibt's doch nicht! Der scheiß Hure Drecksbumerang! Hey. Oh, wow, wieso pickt mit dem Blauen? Willst du mich verarschen? Aber Was? was? Ah, das Von der Jetzt Blauen? komm, gönn Ja, gönn Blauer, sehr schön. Gönn ihm den Gönn den Blauen. Blitzbot! Mann, was läuft eigentlich mit dem Markt davor auf Drogen? Hallo? Shit, sie kommen schon. Nein! Nein! Tschüss, mein Jedes Mal, du bekommst die beste Hey. Geschichte und ich bekomme den grössten Mut. Ah, komm, Ich werde in dieser Runde Ah, so Nilay, let's go. Ja, tschüss. Mann, hallo, wieso? Hä? Ah! Ja, jetzt. Hey, wieso bin ich zwei? Wer ist so weit vorne? Ich bin Vierter hier hinten. Digga. Hallo, ich bin siebter. Jürg, was fragst du denn, Mann? Oder Grischwitz? Digga, ich bin hinter dem Elia. Ja. Du bist gar nicht hinter mir, was willst du? Was suche ich? Hey! Nein! Schieß mir. Nein, der Hure Elia, du Drecksblitze! Wichser! Das gibt's Oh, doch ich bin nicht! falsch, ich bin falsch Hey, ich bin Nein, dann bekomme ich kein Item. Das ist zum Kotzen. Es ist wirklich zum Kotzen. Nein, Mann, das ist wirklich nichts. Jetzt brauche ich keine gute Geschenke. Komm, gönn doch mal. Nein, das schaffe ich nicht auf der Ich Tour brauche auch ein zu nehmen. gutes Geschenk. Ich brauche jetzt auch echt etwas Gutes. Mann, jetzt noch nicht mehr ein Irgendetwas Gutes. Item. Komm, gönn doch nicht. Klar, und ich kriege Ich nichts, muss gutes Item selbstverständlich. bekommen. Da, nein, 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 es ist Nein, der. nein, So nein, blöd nein, bin nein, ich, so blöd bin ich auch Aber nicht. voll. Ja. Hey, zum Kotzen, wirklich zum Kotzen. So muss, So kann es weitergehen. so muss. So muss das sein, echt. Das dritte Rennen, das schon mal absolut Schmutz. Bis jetzt nichts gelaufen, die Runden laufen bei mir nicht. Komm, wir gehen rein, ich komme jetzt den ersten Platz. Ich habe nichts verstanden, aber easy. Okay. Es ist mir gleich und ich habe niemand gefragt. Hey, das ist eigentlich immer drei Runden. Nein, wieso mache ich einen Fehlstart? Ja, Bin ich so Du gut gewesen in dieser absolut einen Runde? Hey. Hallo, Da. Nilay, wieso? Rausgedrückt, Ich kann eigentlich an mich halt. bitte jetzt Schon mal wieder real Erster. talk. Oh, überheblich, ey, das weißt du. geht doch nicht. So überheblich. Kommt einfach schon wieder der Erste. Hauptsächlich Tut mir überheblich. leid. Also wirklich, Swiss Tendo abgehoben. Also mit dem haben wir auch das letzte Mal gespielt. Leute. Milo überholt mich auch einfach wie so ein. Ich hab nie mehr Lust, oder? Hey, kannst du nicht immer die Weißt du- Items wegnehmen, Mann? Ohne Scheiß. Ich hab echt gedacht, ich mache etwas Gutes, Mir, etwas ja. für die Sozialwesen und so und hol der Swissdendo da rein. Das sind alle hässlich, oder? Grösste Fehler von meinem Leben. Jawohl, Blau. komm mit zum Lol, Blauen. voll geil. Ja, ganz Jetzt ehrlich. genau, wenn ich nicht der Erste bin, kommt der Blaue. Mega nice. Danke. Komm, Swiss Tendo, gönn doch Feuer. Friss. Hey, ich bin einfach Oh Sechste. mein Gott, der Wie gewinnt! geht das? Nilay, komm, gönn doch den Oh, Blauen. ey, der ist. Jetzt der schmeckt. Ja, Oh, Nein, Grisha! das gibt's doch nicht. Oh, ey. Hey, das ist doch, hey, ich komme aus der Abkürzung hey, und am anderen. Ey, nein. nein. So ein Wichser, ey, so ein Abfucker. So ein Abfucker. Hey, Mann, ich werde hier genug abgefuckt, aber ich kann nicht rumschreien, weil meine Eltern nebendran sind und sich Ah, denken, okay. Digga, Ja, ich muss mein auch Sohn schauen. ist ein Psychopath. Ja, das wüssten sie schon lange. Ja, meine Nachbarn denken das schon lange. Ich bin da im Das ist schon Keller. lange, ey. Hey! Hey, Du wärst echt Ah, mehr. ich bin noch fertig, aber mein Der Sweezy! Ja, sicher. Sweezy, man kennt ihn. Es gibt's doch nicht da! Unglaublich. Das gibt's doch Weezy nicht! mit Zürich Ghetto stimmen. Oh, wenn der. Jetzt gib mir etwas Schönes. Hey. Hey. Ah, ja, Die okay. ganze Zeit, Kann Mann. man brauchen. Kann man brauchen. Ja, was? Wer klebt eigentlich vorne? Hey, Das ist nicht ich könnte wirklich. Hey, jetzt. Ich fahre perfekt. Gepasst irgendwie. Jetzt nicht. Gönn doch mal jetzt im Swiss Tendo. Hey, Elia, du bist so an 31. Hey, nein, Mann! Spaß vom Leben habe ich da. Fickt nicht! Geil! Fickt nicht! So, wer ist der Erste? Geschenk von mir Aber- kommt, ist Ja, ich kann unterwegs. das abwehren, ich kann so tröten. Nein! Nein, das Tötet! Nein! Nein, Nilay, was soll der Scheiß? Schon wieder gewonnen, nice. Hol dich doch Hey, Mann. Ja, also wirklich, nein. Das ist Nein. Oh, das war knapp gewesen. So blöd. Nein, hey, das gibt's doch nicht! Das gibt's doch nicht! Jetzt werde ich noch Siebte! Das letzte Rennen, bitte laufen wir am besten den Regenbogen Boulevard. Sehr, sehr schöne Map. Wir gehen rein. Das ist gar nicht So. ein Die 64. Strecke gehört verboten. Also die Strecke, die wird jetzt wirklich scheiße. Oder bin ich dumm? Yes! Sehr Oh, ja. guter Start, sehr Ja, den guter Start. Start verpennt. Oh. Ja, logisch, verpennst das. Hey Mann, ich konnte nicht können Wind chatteln. Windchatteln. Hey, die So, jetzt alle- ist Ja, wer schießt mich da oben ab? es mal fertig. Da. Lol, Hey, was? Gibt's einfach nicht. Hey, hier flügen ein! Hey, falsch! Lol, über den Nein, ja, hey, nein, ich drifte einfach komplett ins Loch runter. Okay. Also die Piste ist wirklich einfach nur Scheiße. Das ist die grösste Dreckspiste. Also der die gewählt hat, hey, der. Ich weiß auch nicht. Nein, hallo! Hallo! Und ich hätte genauso können hinterher schiessen. Ja, weißt du, wie mir das gleich ist, Elia? Was willst du eigentlich von mir? Ja, ich wollte mal ein bisschen Gerechtigkeit. Du bekommst die ganze Zeit die geilste Justice, schreib dir das ja, ist ganz echt. Also, komm hier. Oh, ein blauer ist an mir vorbei. Oh, Mann, das bist ja gar nicht du. Nein, Swiss Tender, komm, ey, wir sind Homies, oder? Du bist so Ich hab's genau gewusst, Mann. 3 Rote gegen du Huren. Oh nein, du hast meine Roten kaputt gemacht, ja, Mann. Oh mein Gott. Hey, der Moelo ist voll aggressiv. Ja, ich bin Wieso habe ich Sipius vor mir? Oh mein Gott. Hallo, wer fährt hier mit mir? Zeug, Alter. Aber so, Mann. Ja. So ein. Muss doch da wieder aufholen, Mann. Nein! So, ich muss jetzt irgendjemandem etwas klauen. Oh Mann, ich bin abgefahren. Komm, gönn! Nein, kommt noch ein Rot! Komm, gönn! Ich komme nicht mehr führen, Mann. Let's go, Baby! Bei mir läuft's sehr gut! Nein! Oh! Dritte Runde! Scheiße! Oh mein Gott, oh mein Ja! Gott, Ja! Ja! Ich kotze im Strahl. Und mit diesen 3 Wörtern, ich kotze im Strahl. Ja, ja, sind 3 Wörter, ja. Checkt die andere Folge aus, die unten in der Videobeschreibung und abonniert den Kanal und ja.